Liebe Hannelore, lieber Otto, schon lange habt ihr euch auf dieses schöne Fest gefreut und nun ist der Tag eurer goldenen Hochzeit endlich da. Wir hoffen für euch, dass er genauso schön wird, wie ihr ihn euch vorgestellt habt, eine große, fröhliche Feier im Kreise der Familie und der Freunde. Da werden mit all den vertrauten Gästen die Erinnerungen an alte Zeiten bestimmt wieder aufleben. Aber wenn sich auch vieles geändert hat, ihr seid noch so liebenswert wie damals. Wir wünschen euch von Herzen Glück und Gesundheit. Mit den besten Grüßen eure. Liebe Hannelore, lieber Otto, schon lange habt ihr euch auf dieses schöne Fest gefreut und nun ist der Tag eurer goldenen Hochzeit endlich da. Wir hoffen für euch, dass er genauso schön wird, wie ihr ihn euch vorgestellt habt, eine große, fröhliche Feier im Kreise der Familie und der Freunde. Da werden mit all den vertrauten Gästen die Erinnerungen an alte Zeiten bestimmt wieder aufleben. Aber wenn sich auch vieles geändert hat, ihr seid noch so liebenswert wie damals. Wir wünschen euch von Herzen Glück und Gesundheit. Mit den besten Grüßen eure. Liebe Hannelore, lieber Otto, schon lange habt ihr euch auf dieses schöne Fest gefreut und nun ist der Tag eurer goldenen Hochzeit endlich da. Wir hoffen für euch, dass er genauso schön wird, wie ihr ihn euch vorgestellt habt, eine große, fröhliche Feier im Kreise der Familie und der Freunde. Da werden mit all den vertrauten Gästen die Erinnerungen an alte Zeiten bestimmt wieder aufleben. Aber wenn sich auch vieles geändert hat, ihr seid noch so liebenswert wie damals. Wir wünschen euch von Herzen Glück und Gesundheit. Mit den besten Grüßen eure. Wunder. Dear Hannah or, dear Otto, for a long time you have been looking forward to this beautiful feast, and now is the day finally, your golden wedding. We hope for you is much beautiful as you have presented it to you. A great, joyful celebration in the circles of family and friends, with all the familiar guests the memories of old times determined to revive. But if a lot has changed you are as lovable as you were then, we wish you good luck in health, with best regards your